Hallo, willkommen. Ich grüße euch. Willkommen zum Update-Stream. Montags ist es soweit. Ich update euch so ein bisschen, was bei Drova passiert ist. Ich hoffe, euch geht's gut. Ihr hattet eine schöne Woche. Ich freue mich, dass ein paar Leute da sind. Ich möchte euch einfach so ein bisschen zeigen, was wir gemacht haben und woran wir gerade arbeiten. Noch für alle, die neu sind, die nicht wissen, wer ich bin, das ist halt unser wöchentlicher Update-Stream von Just2D. Wir von Just2D, wir arbeiten gerade an einem 2D Pixel Art World Open World Rollenspiel. Und wir sind dabei sehr stark inspiriert von klassischen Spielen, wie zum Beispiel Gothic oder Morrowind oder anderen Spielen der Zeit so ein bisschen. Und wir versuchen quasi ein Pixel Open World Spiel zu erschaffen. Aktuell arbeiten wir gerade an einem Prototypen, also wir arbeiten nicht am Hauptspiel, sondern an einem Prototypen, das ist The Arena. Und ich möchte dir oder euch halt zeigen, was wir alles diese Woche geschafft haben. Denn unsere Arena, denn bald ist es soweit, denn am 1. Dezember sind wir fertig. Und wir sind eigentlich jetzt auch schon fertig, kann man einfach mal so ein bisschen sagen. Ähm, ja, wir sind eigentlich durch. Wir haben die Woche gut gearbeitet. Das war eine sehr anstrengende und intensive Woche. Wir haben viel geschafft. Wir haben sehr viel Kleinzeug gemacht, Polishing, Werte getweakt. Das Spiel soll sich ja gut anfühlen, aber feature-technisch ist alles drin. Eigentlich sind wir bereit. Wir müssen nur noch auf den Button klicken, dass es hochgeladen wird. Aber wir nutzen die Zeit halt quasi jetzt noch ein bisschen und wollen noch ein paar Sachen schick machen, ein paar Sachen gut machen. Und ich wollte so ein bisschen euch mal zeigen, was wir so, oder eher sagen, was wir gemacht haben. So, weil jetzt sind wir gerade in der Polishing-Phase. Weil die Arena ist ja quasi so ein kleines Combat-Spiel, wo es darum geht, gegen 4 Wellen zu kämpfen. Das heißt, es ist ein sehr kleines, für sich geschlossenes Spiel. Es soll ja auch noch ein Prototyp darstellen von unserem Kampfsystem. Und jetzt haben wir quasi die Gegner alle eingebaut. Du kannst alle Gegner besiegen. Das steht jetzt alles. Und was wir jetzt gearbeitet haben, sind, wir haben zum Beispiel Ringmenü-Sounds eingebaut, wenn du die Zauber auswählen möchtest. Wir haben Zauber-Sounds eingebaut. Wir haben die Waffen nochmal angepasst, weil das war noch sehr, sehr, sehr viel Aufwand zu gucken, genau, was fehlt noch bei den Waffen, was muss noch gemacht werden und quasi wie viel Schaden macht eine Waffe, wie schnell soll die Animation ausgeführt werden und so weiter und dann die Projektile, die gespawnt werden und so weiter und so fort. Das war so dieses Hauptding, was wir jetzt gemacht haben. Und jetzt gerade haben wir eine interne Testphase, dass wir als Developer uns das so ein bisschen angucken und gucken, macht das Spaß, macht das keinen Spaß. Ja, das waren so die Hauptsachen, die wir eigentlich gemacht haben. Da haben wir auch den Lebensbalken angepasst, die über den Gegner angezeigt wird. Und wir haben den Vorraum gemacht. Und dann kann ich euch das ja mal ein bisschen was zeigen, weil ich glaube, es ist immer schöner, was zu sehen. So, woran wir vor allem auch gearbeitet haben, ich hoffe, ihr seht alles, das ist unser Hauptmenü. Also wenn du das Spiel startest, das Main-Menü. Das ist unser altes und daran haben wir viel gearbeitet gerade. Ich zeige euch gleich die neue Version. Da sieht man zum Beispiel, hier oben konntest du den Arena-Schlüssel eingeben, den musstest du dir im Discord holen und konntest dann den quasi hier eintragen. Dann musstest du es bestätigen und dann warst du quasi eingeloggt und konntest quasi den Highscore mitmachen. Das hat uns persönlich noch nicht sehr gut gefallen, weil man sieht ja zum Beispiel hier oben Social-Media-Sachen, hier rechts ist irgendwie eine Information, welche Version es gerade ist, dann unten rechts sind Informationen, hier links ist noch eine Information in der Mitte und irgendwie hat uns das nicht sehr gut gefallen. Und was auch interessant ist, wir haben jetzt ja Controller-Support mit drin und da hatten wir auch starke Probleme, das intuitiv zu gestalten mit diesem Menü. Das heißt, wenn ich jetzt nach oben gehe, komme ich hier hin und wenn ich dann nach links gehe, komme ich hier hin. Was ist, wenn ich hier bin und nach unten klicke, komme ich dann hier hin? Wahrscheinlich ja, hätten wir auch so gemacht, aber es war trotzdem alles sehr verwirrend und deswegen zeige ich euch jetzt mal, wie unser neues Menü aussieht. Zack. Das ist unser neues Menü, worauf wir sehr stolz sind. Das gefällt uns sehr, sehr gut. Man sieht halt so ein bisschen, dass das jetzt alles hier so ein bisschen mehr für den Controller auch gedacht, dass man mit dem Controller sich besser orientieren kann, weil man kann hier einfach runterschalten, dann kann man einfach nach rechts gehen und dann kann man halt von hier nach oben und wieder so gehen. Also man hat quasi so ein Quadrat, was man machen kann. Genau, ich bin gerade eingeloggt, das bin ich auf Discord. Das heißt, ihr könnt auch sehr gerne auf Discord kommen, euch dann müsst ihr sogar, wenn ihr an dem Turnier oder an dem Highscore quasi teilnehmen wollt, sprich, wenn ihr an das Gewinnspiel teilnehmen wollt, weil wir haben ja 2 Preise wieder, einmal für Platz 1 und einmal für eine Teilnahme. Und das heißt, ich logge mich mal hier aus und dann kann man halt hier sein Discord, also muss ich per Discord bei uns auf unseren Discord kommen und dann kriegst du halt einen Key und mit dem Key kann man sich quasi dann hier einloggen. Das ist gerade noch eine Debug-Grafik, da soll ein Haken hin, dass man es quasi bestätigen kann. Das ist halt gerade noch nicht up to date, das ist noch von der alten Season, aber so sieht quasi unser neues Main-Menü aus. Ja, wir sind damit sehr zufrieden. Ja, jetzt haben wir auch hier, die Informationen sind alle gleich geblieben. Der Highscore, das sind alles gerade wir Devs, die es fleißig testen.
Ja, genau. Dann kann ich nochmal ganz kurz starten und kann euch auch nochmal kurz zeigen, was wir jetzt so hier ein bisschen gemacht haben. Weil wir haben den Vorraum neu gemacht. Wir haben jetzt den Vorraum so ein bisschen neu aufgebaut. Davor waren ja die Puppen, hier waren dann die zwei Puppen und diese Anhöhe gab es nicht, weil jetzt zum Beispiel hier ist jetzt so die neue Startuhr. Das ist die Statue quasi jetzt, die gerade für den Season 2 Gladiator gebaut wird. Das heißt, wer es wird, wird dann hier verewigt werden. Und hier ist quasi unser erster Gladiator, das ist ja Beatty. Und quasi hier haben wir jetzt das Bild eingefügt von ihm, was er uns geschickt hatte, was er sich gewünscht hat. Und jetzt steht hier die Statue und die Statue hat halt quasi auch das Equipment an, was Beatty damals anhatte, als der Gladiator gemacht hat. Das war ein Dolch und ein Schild. Genau, das haben wir jetzt so ein bisschen neu gebaut. Wir haben die Puppen hier neu positioniert. Ja, und haben halt auch sehr viel Feedback eingebaut. Das kann ich euch ganz kurz mal zeigen, zum Beispiel auch, weil wir hatten ja davor ja Flow. Und was wir gerade noch so Ängste oder für Probleme hatten oder woran wir viel gearbeitet haben, ist halt, dass wir jetzt die Leiste hier oben haben. Quasi, wenn du einen Zauber wirken kannst, musst du halt über einen gewissen Wert kommen und dann kannst du deinen Zauber benutzen. Und wir hatten es davor halt hier in der Mitte und haben es jetzt dahin gemacht und dann ist uns aufgefallen, es fällt halt einfach nicht auf, wenn ein Flow bereit ist oder ein Zauber bereit ist und du kannst den Zauber wirken. Deswegen haben wir uns gedacht, wir haben so ein bisschen Feedback eingebaut und wollten es quasi auf den Spieler, also hier in der Mitte quasi fokussieren, dass der Spieler halt sieht, okay, ich kann meinen Zauber einsetzen und deswegen haben wir jetzt quasi einen neuen Effekt eingebaut, den zeige ich mal ganz kurz. Wenn jetzt zum Beispiel, wenn es genug Flow da ist, dann leuchtet die Hand auf. Okay, ich habe gerade auch den Zauber genommen, der den größten, genau, jetzt sieht man zum Beispiel, es leuchtet die Hand. Und jetzt kann ich quasi erkennen, okay, ich kann meinen Zauber wirken, wenn ich ihn jetzt wirke, ist das Symbol halt weg und so soll der Spieler quasi Feedback bekommen. Okay, ich kann jetzt den Zauber wirken, ohne da oben hinzugucken. Genau, das sind so die Hauptpunkte. Was genau hier drin passiert, wenn ich jetzt hier reingehe, verrate ich natürlich nicht, das könnt ihr ab 1. Dezember testen. Und da habe ich sogar jetzt auch so einen kleinen Teaser für euch, kann ich so ein bisschen sagen. Wir wollen also für die Leute auf Discord wollen wir quasi zur Verfügung stellen, dass sie schon einen Tag früher spielen können, um uns auch noch Feedback zu geben. Und deswegen können die Leute auf dem Discord ab einen Tag vorher, das ist der 30.11. wird es quasi über Discord spielbar sein. Das heißt, ab 30.11. können die Leute oder ihr auch, wenn ihr euch auf unseren Discord anmeldet, das Spiel schon spielen. Genau. Dann so die letzte Änderung, die wir gemacht haben, also die größte Änderung so ein bisschen auch sind Analytics haben wir jetzt eingebaut. Das habe ich letztes Mal ja ein bisschen angeteasert, weil jetzt haben wir speichern quasi fast alles ab, was der Spieler halt tut. Und dadurch können wir quasi so selber Fragen formulieren und anhand den Daten, die wir gesammelt haben. Beispielsweise können wir gucken, hey, gib mir alle Spieler, die die Arena geschafft haben, gib mir alle Spieler, die die Arena geschafft haben und über 1000 Punkte haben. Und dann kriege ich diese Spieler und dann sehe ich zum Beispiel, welche Waffen die alle benutzt haben. Und so kann ich zum Beispiel sagen, okay, die meisten haben Schwerter benutzt. Okay, das heißt, entweder ist das Schwert zu stark oder die anderen Waffen sind zu schwach. Es ist ganz interessant, so ein bisschen damit umzugehen, weil wir haben halt dann Unmengen von Daten. Aber was wir mit den Daten tun oder wie wir sie interpretieren oder wie wir sie umsetzen, ist halt immer noch von uns so eine Sache. Also die Interpretation kann ja auch sein, hey, der Dolch zum Beispiel ist halt stark genug, aber er gefällt mir einfach nicht. Aber das müssen wir halt selber interpretieren und selber gucken. Aber wir haben erstmal sehr viele Daten, die wir jetzt sammeln und mit denen wir was machen können. Und das ist auch das erste Mal, dass wir so mit so großen Daten arbeiten, weil wir hatten ja letztes Mal, und das Spiel wurde ja, ich glaube, fast über 2000 Mal gespielt, also einzeln. Und da sind schon ziemlich viele Daten, die da zusammenkommen. Und also für unser Verhältnis natürlich, also für die großen Player jetzt natürlich nicht, aber für uns ist so die ersten Schritte. Und da ist es für uns halt wichtig zu gucken, hey, was passiert genau mit den Daten? Genau, das waren so das, was wir diese Woche gemacht haben. Diese Woche steht an Balancing. Wir wollen weiter balancen, tweaken und das wird quasi nächste Woche euch die Arena zur Verfügung stellen können, dass ihr sie spielen könnt. Und ich freue mich mega drauf, euer Feedback zu erhalten und ich hoffe, es macht euch Spaß. So, dann würde ich sagen, wir beantworten nochmal 2 Fragen. Wird die neue Season leichter oder schwerer werden? Das ist eine gute Frage. Ich denke, sie wird gleich schwer bleiben. Aber wie gesagt, ich empfehle immer noch sehr, sehr stark für Leute, die unser Spiel noch nicht gespielt haben, erst den Teaser zu spielen. Den Teaser kann man im Steam umsonst downloaden, da kann man spielen, da lernt man auch alles so ein bisschen kennen. Bei der Arena wird man relativ stark hineingeworfen und muss relativ schon kämpfen können, sage ich mal so ein bisschen. Man kann es natürlich auch lernen, das ist ja auch jetzt nicht so komplex, sage ich mal ein bisschen, aber der Teaser führt einen leichter heran, ist auch frei spielbar. Ja, das kurzes Update, kurz und knackig, soll auch nicht so lange gehen.
Wir arbeiten fleißig, wir sind motiviert, wir haben Lust. Wir freuen uns auf nächste Woche und wir sind gespannt, was ihr zu der Arena sagt. Und wir sehen uns nächste Woche Montag um 12 Uhr wieder. Und ich wünsche euch eine schöne Woche. Habt einen schönen Tag. Macht's gut.